Und somit hallo und herzlich willkommen zu Folge Nummer 18 von The Forest mit dem Sido im Wald. Der Kastel ist wieder am Fressen, man kennt's. Hallo! Wuhu! Ja, für euch geht's auch noch gut. Ich hoffe, ihr habt Spass gehabt in der letzten Folge und wir können euch ein bisschen unterhalten in diesen lustigen Zeiten. So, ich habe nämlich Hunger. Jetzt wollte ich sagen, der Bruno hat Hunger. Ja, gehen wir gescheit zuerst schlafen, wenn jetzt etwas isst, hast du nachher eh gerade wieder Hunger. Das ist jetzt der Fehler, den ich gerade gemacht habe. Stirb ich denn nicht im Schlaf? Ich glaube es nicht. Okay. Das ist nicht so schlimm. Ja. Ja gut, dann finden wir vielleicht mal eine Höhle. Ja, das ist so. Ich glaube, das erste Mal machst du noch eine Höhle auf, habe ich gemeint gehabt. Nein, einfach beim Flüger bist du wieder. Je nachdem, wenn sie die töten. Weil es kann eben, glaub ich, auch sein, dass sie die verschleppen. Und dann sie die in die Hölle. Ja, aber ich bin ja neben dir. Also kann es nicht sein, dass sie da reinkommen und ich komme holen und wir lassen einfach weiter schlafen, oder was? Ja, weil du schlafst, du bist safe. Weißt du, du liegst in der Wange. Nein, alles klar. Man kennt's. Ich bin unter diesen Zeitungen, die dort drinnen liegen, versteckt gewesen, gell? Ja, richtig. Du hustest. Ja, nicht das so gutes Menschenfleisch. Fleischteil ist jetzt so geil gewesen, scheint's. Ah. Vögeli. Gut. Meine Rüstung ist komplett weg, ist schön. Ja, meine ist auch fast weg. Also du bist nicht mehr der Sido. Nein, du bist noch Sido. Ah, schon? Ja. Okay. Ja, ich würde mal sagen, wir gehen jetzt mal ein bisschen auf Erkundungstour. Wir gehen nicht in die Höhle, sondern wir laufen einfach mal ein bisschen rum. Gut wäre, wenn wir irgendwie noch etwas zu essen wieder finden, weil ich bin wieder voll am. Ich habe nur einen halb vollen Magen eigentlich, aber Wir egal. können heute schnell fischen. Also, da gehen wir Oh ja, schon zum Kannibal. Zwischen der Folge habe ich mir einen neuen Speer gemacht. Ah nein, warte, da jetzt Beere. Da langt. Das ist gut. Warum kann ich den Speer nicht anwählen? Warte mal. Muss ich da jetzt neu auf das Vieri legen? Ah, vier. Ah, ist gut, ich habe vollen Magen. Können loslegen. Hä? Warum geht das nicht? Zu gross. Warte mal, Jetzt haben wir vier, Beere. Zack, zack. Dann irgendwie einen Pilz noch Vier. gefressen. Ah, jetzt. Jetzt kann ich so. Zack, ich habe nämlich jetzt einen guten Speer und der ist hure schnell. So, nein, das das noch Ziel ist Beere. jetzt einfach mal in dieser Folge noch, dass wir das auch noch erwähnt haben, ist ja mal einfach ein bisschen eben so die Map ein bisschen erkunden, ein bisschen neue Locations finden, vielleicht auch irgendwo anders noch etwas Neues bauen. Wir haben Dass sieben wir da- neue Leute. Auch mal ein bisschen, sagen wir mal, aus der Hütte rauskommen. Nicht einfach immer nur dort rumchillen und warten, bis wieder die Gegner kommen. Der Speer ist, glaube ich, noch gut. Das kann schon sein, ich weiß es nicht. Ich kann es mal testen, da sind wieder ein paar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ich hau ab. Ich gehe ins Wasser. Oh, noch kommt einer zu mir. Das ist geil, wenn du das Feuerzeug. Weißt du, die Waffe kannst du nicht in der Hand behalten, wenn du schwimmst, aber das Feuerzeug kannst du raufhaben und mit der Hand schwimmen. Ja, moin! 1, logisch. 2, 3, 4. Ja, ich habe Kollegen dabei. Also ich bin weitergesäckelt, gell, weil Ja, ich habe nur gesehen, wie viele Leute das dort haben. Ich probiere zu dir zu kommen, aber Da hat es mega viele neue Pflanzen. Da sind 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Kollegen habe ich dabei. Sieben Kollegen. Nein, das sind noch mehr Alte. Ich sag einfach mal in deine Richtung. Da hat's Und wir können ja gut So auch mal auswärts Wand. irgendwie so ein temporäres Shelter bauen und weißt du, so kleine. Ah, ich habe ein neues Dorf gefunden. Nice. Ist gerade niemand da. Oh, ein Kanister. Treibstoffkanister, geil. Treibstoff. Da nochmal einer. Gibt's Autos? Für was Vielleicht brauchst du für Fallen bauen. Treibstoff? Ja, oder Generatoren. Was ist das? Ah, ein Tennisball. Strom. Hat sie gerade- Zivilisation. Ich komme. Hat sich gerade Timo an Grind da, der Ball. Hua! Hey! Aber es hat leider Nice. keinen Koffer da. Aber da ist er mal nicht mal so schlecht. Da, hat's mal ein bisschen, da sehen wir jetzt ein bisschen mehr. Machen wir eure ganzen Totems kaputt. Können wir mal ein bisschen schauen, wo wir da sind. Da vorne ist ein bisschen ein Schneeberg, sehe ich gerade. Noch ein bisschen ein Aussichtspunkt da. Dort unten ist ein riesen Teich, ey. Also See. Alter, wie viele Totems das die gebaut haben hier. Ah, im Fall Krokodil gibt es im Fall auch in dem Game, gell? Schon? Also, ja. Heftig. Kanister. Machen dir recht Schaden. Aber du kriegst relativ viel Rüstung von denen über, wenn du sie killst. Okay. Oh, Säli. Ah, nicht zu viel. Okay. Da ist ein riesen Platz, ey. Da wäre eigentlich eine gute Location, um etwas wieder aufzubauen. Wo? Bei dir? Ja, da vorne. Also da ist allgemein einfach alles viel offen, weißt du, und nicht so viel Wald. Ich glaube, eben die Kannibalen verstecken sich noch gerne im Wald drin und da wären wir dann wahrscheinlich ein bisschen geschützter von denen. Habe ich so das Gefühl. Ich weiß es nicht, aber ich kann es mir vorstellen. Ja gut, wir haben natürlich bei uns sind wir ja geschützt. Das Problem ist nur, dass dauernd vor Ah, der da hat's Tür. Koffer. Da hat's Koffer. Komm, komm, komm. Keine Ausdauer Wow, mehr. der Koffer kommt mir gerade entgegen. Oh, geil. Ein Schokoriegel. Das Twix, Alter. Hashtag Batterien. Werbung. Oh, geil, Batterien. Eine Lumpe. Schon wieder ein Tennisball, wo bist du dort? Scheiße. Juhu, Gaffertape. Hey. Dass du einfach bei dem Wasser oder bei dem See so Koffer haben. Aber da wäre eigentlich noch ein cooler Hey. Platz. Ah, da unten ist das riesen Loch. Da unten ist das Riesenloch, ja. Aber da wäre eigentlich noch nicht mal so ein schlechter Platz, so, weil da hätten wir gerade einen See, wo wir könnten fischen noch. Oder er hätte sicher auch Wasser. Und es wäre alles ein bisschen offener. Ja, da können wir auch hier etwas bauen. Hat es Fische hier? Ja, müssen wir mal schauen. Da unten hat es auch noch Ja, ein da bisschen hat's Teich Fische. und sonst. Alter, da geht es weit ab. Ich glaube, die Sonne wird noch vielleicht noch irgendwo. Also, dort unten ist das riesen Loch, siehst du das? Ah, ja. Und wenn es die riesen Löcher hat, hat es meistens irgendwo Dings, kann ich sagen. So Spalten oder sonst irgendwie Höhleneingänge. Ich glaube, Aber so ich würd viel ich sagen- weiss, kannst du eben dort in das Loch kannst du rein. Ja. Das ist so. Aber wenn wir jetzt wieder dort reingehen, sind wir safe tot. Ja. Ich würde mal sagen, dass wir da vielleicht irgendetwas aufbauen tun oder so. Probieren gleich wieder zu fischen. Yes! Du mal eine Hütte bauen oder einfach mal einen Bauplan Dann her. mal, okay, woher willst du? Da oben am Ja, See? einfach. Ja, würde ich hier am See machen. Dass wir vielleicht irgendwie können einen Haken um den See herum machen können. Das ist einfach, dass wir dort immer eigentlich so eine endlose Nahrungsquelle hätten. Aber da ist nice, da ist auch alles eben ein bisschen offen und so. Haben wir wieder so Frage eine ist auch- Standardhütte oder wollen wir selber etwas basteln? Ja, machst du mal einfach eine Standardhütte, dass wir dort können einfach speichern oder Komm, wir uns bauen ein verstecken. Baumhaus. Wir können auch ein Baumhaus machen, ja. Ah, dort vorne ist wieder ein Dorf, sehe ich. Wieder noch ein bisschen am Auskundschaften, was wir da so für Nachbarn haben. Das Baumhaus ist doch geil. Ja, wir können mal schon alles in den Bäumen runterbauen, dass alles ein bisschen verknotet in den Bäumen runter. Weißt, es gibt ja so Brücken, die Hängebrücken, die kannst du auch noch bauen. Wäre noch geil. Das ist doch geil so. Aber das sollten wir vielleicht nein, nicht Ja, wir Bäume, sollten die nicht die drumherum sind, Bäume. fällen. Genau. Die sollten wir nicht umhauen. Ein bisschen weiter weg. Das ist gut dort, machen wir mal so. Nein, ja, keine Energie. Ganz Soda trinken da, so. Wie viel Bausteine? 29, hä? Mhm. Schon ein bisschen etwas. Schaffen wir in dieser Folge. Ja, das wird schon gehen. Wir sind ja eigentlich jetzt neu da und die Kannibalen wissen ja eigentlich nicht, dass wir da sind. Ja, richtig. Ausser sind uns alles immer die ganze Zeit verfolgt. Also sollten wir eigentlich jetzt ein bisschen Ruhe haben. Vielleicht beruhigt sich daheim ein bisschen in dieser Zeit. Vielleicht, ja. Ich tue jetzt einfach mal ein bisschen Bäume fällen, du kannst von mir das Zeug aufsammeln. So. Alles abholzen da. Hier so Häsli und Lurchen und weiss ich was alles. Ja, können wir dann auf alle wieder alles aufstellen. Vielleicht funktioniert es da ein bisschen besser. Aber schon wieder so ein riesen Baum, der, glaube ich, heilig ist für die Pisser. Hoffentlich nicht. Nehmen wir dann schnell wieder Besuch. Ja, wir müssen dann halt wieder alles neu bauen, auch den Kar und so, den wir damals so hatten. Ja gut, den könnte man eigentlich auch holen. Ja, es wird alles zurücksäckeln, um nachher das Zeug dort. Wir haben ja zum Glück eigentlich nicht gross dort aus Gefallenen eigentlich zurückgelassen. Weißt du, ich meine, da das Knochenreservoir, das wir noch gemacht haben, da, das ist schon eigentlich auch schon wieder leer gewesen. Weil irgendjemand alles gebraucht hat. Und nachher mehr hat wollen das Zeug in die Schuhe schieben. So. Vogel 10 hat's Stück. Abgefuckt. Tönt. Abpackt, genau. So. Keine Ausdauer mehr. Ich kann mal die Musik anlassen. Ich habe auch keine Ausdauer mehr. Ich denke wieder eine Soda. Wir haben ja den Topf zum Glück, das ist ja noch gut. The Forest. Eben, den Topf haben wir ja, das ist ja noch gut, da können wir einfach Wasser abkochen dann. So. Noch zwei. Komm. Die hast du, hä? So, Seile habe ich auch dran, noch Steckchen müssen wir haben. Steckli? Mhm. Sechs. Stöck! Sechs Stöck! Okay. Dieses Video wurde gesperrt. Oder Video ab 18. Habe ich das letzte Mal bekommen, vor kurzem. Also Video aufgeladen gehabt. Ja, Hast du aber geflucht? Nein, keine Ahnung, aus welchem Content raus die das entzogen, also gesagt haben, das ist jetzt ab 18. Jedenfalls 10 Minuten später nicht mehr ab 18 gewesen, wieder normal gewesen. Hä? Was denn Keine für ein Ahnung. Video? Weiß es gar nicht mehr. Gute Frage. Irgendein Video, das ich hochgeladen habe, halt. Ich glaub, Ja. nein, es ist nicht mal von Vice City gewesen, ich glaube, es war so ein Short-Video gewesen. Okay. Keine Ahnung wieso. Das sind blaue Sträuche. Also Ja, die nur Beere, Stöcke. wo gut sind. Mach ihre ganzen Totems kaputt. Ah ja, das ist gut, ja. Ja, da hat es jetzt gerade wenig Stöcke. Also wenig so kleine Büschli, die du kannst umhauen. Und wir haben schon wieder ein Dorf in der Nähe. Das ist einfach. Nee. Ja. Ich glaube, es hat immer relativ viele Dörfer in der Nähe. Also weißt du, ich glaube, sie sind recht gut. Oder es gibt recht viel von denen verteilt auf der Map. Boah, die Baumhütte ist geil. Ja. Yes, man, nice. Warte, bleib schnell so. Bleib schnell so. Schnell, das ist anstrengend! Ja. Können wir überhaupt schlafen da oben? Das Hoff geht es. kein. Nein, doch. Ah, mal dahinter. Ja, sonst machen Gut. wir uns. Nein, ist gut, es geht. Du kannst gerade speichern. So, da. Dass wir da einen Safepad haben. Geiler Ausblick, Mann. Ey, shit, man. Das in real. Das ist geil. Ja, einfach ohne die Kannibalen, ja. Ja gut, hier oben bist du ja relativ safe, aber. Und was wir safe wir können machen oder müssen machen, ist da einen Kacksteg runter machen. Weil das googelt mich jetzt schon an, dass ich mir da muss alles wieder rumsäckeln. Dann mach doch mal schnell eine. Freies Bauen, Treppe. Ich könnte mal schauen für eben so eine Baumplattform und eine Hängebrücke. Da oben irgendwie. Ohne dass ich gross Schaden nehme. Kletterseil, Baumholzsammler. Oh! Oh! Alter, ich bin fast tot. Holy shit, jetzt muss ich Medikamente Freistehende Seilrutsche. Baumseilrutsche. Holy shit. Nein, jetzt ist mein Bauplan. Oh, weißt du, wie verarscht? Jetzt ist mein scheiß Bauplan weg. Okay, das ist übel geil. Was soll ich machen? Ein Seilrutschi. Ja, es gibt auch noch so eine Bobbahn, die kannst du bauen. Geil. Aber ich glaube, so gewisse Baupläne muss man zuerst irgendwie finden. Für da müssen wir eben in die Höhle auch wieder gehen. Du musst eben, findest alles erst in der Höhle sind eigentlich. Darum es ist aber nicht schlecht, wenn wir mal uns irgendwie wirklich doch auf den Weg machen in eine Höhle. Aber jetzt müssen wir zuerst mal das aufbauen und dann gucken wir mal. Aber da sieht es jetzt gerade. Okay. Aber ich gerade sagen, da sieht es recht ruhig aus. Und dort unten laufen natürlich wieder zwei Kannibalen am Strand entlang. Hat er mich gesehen? Bitte nicht, Mann, ich mag gerade nicht säckeln. Nein, der hat mich nicht gesehen. Wieder alles da raufsäckeln. Ja. Sorge gibt für eine Abkürzung für runter. Machst du Seilrutsche, oder? Ja, Mann. Ja, das ist gut. Dann können wir schneller runter, das ist auch gut. Ich mache einfach einen Stegen noch, dass wir wieder raufkommen. Baumhaus? Ah, da. Nice. Ist der Bauplan nicht? Ah, jetzt. Jetzt brauchen wir Seile. Ja, hast du das Seil einfach in den Baum rein da dort oben? Ja. Ist es zu hoch? Nein, ist gut. Wir müssen einfach eine Plattform über machen, Ja, dass wir aber dort raufkommen. das habe ich vor, weil ich es ja nicht zu tief wollte. Boah, der hure Wasserfall rauf. Echt mühsam. Hallo? Nein, komm jetzt. Ah, muss ich jetzt so eine Plattform reinhauen? Warte, ich bastle schon. Nein, ich bin da, weißt du, wegen der Stege dran. Ich will aber eine Plattform ohne Seile. Ist das nicht? Ja, auch nicht. Herren? Ja, scheißegal. Schnell kurz Holz haben. So fällen, dass alle Holzdinger dort rüberfliegen. So. Mach einfach voll so das Forest Jump Dingsbums da. Forest So, Dingsbums. Kletterpark. Kletterpark. Ah, das muss auch andocken an einem Ort, wo es schon gibt. Ja. Hua! Oder nicht? Hä? Warum kann ich das nicht? Vögel jetzt auch wieder, ist auch gut. Warum kann ich das nie ersetzen? Check ich nicht. Oder versteht nicht. Ich verstehe es nicht. Ja. Ich glaube, das müssen wir weiterbauen in der nächsten Folge. Weil wir sind schon wieder fast am Ende von der Folge. Ach, Oder wir du sind am Ende von der Folge. Ah, So sagen. Schon nur ein Scheppern vom Holz. Es chattert im Code. Es geschert. Sind nicht einer beim Dorf noch Seile gewesen? Ich glaube es. Ja, ich habe mitgenommen, ja. Ich kann noch holen. Aber du kannst ein Seil machen, indem du einfach Klumpen zusammenlegst, wenn du noch Ja, aber Lumpen die sind hast. aber, glaube ich, auch recht selten. Es Ich geht. Gehen wir schnell ein paar holen. Ja, wir müssen halt eben einfach ein bisschen mehr rumlatschen und Koffer noch Ja. finden. Gut, also, ja, dann würde ich mal sagen, dann wäre es das gewesen mit dieser Folge von The Forest. Wir machen einfach gerade in der nächsten Folge weiter, wo wir aufgehört haben. Wir tun ein bisschen weiterbauen. Ich die Stege und noch die Plattform da, dass wir wieder raufkommen. Der Timo, keine Ahnung, Seilrutsche wahrscheinlich. Juhu! Und ja, dann wär's das gewesen. Vergesst nicht, das Video bewerten, abonnieren bei beiden Kanälen und auch das Video teilen. Würde uns sehr freuen, wenn ihr das würdet machen. Und ja, dann sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder. Ein bisschen dann wünschen wir euch einen schönen Tag noch und ciao! Tschüss!